Soundground Software, DIMINUND Lorenz Weiner Absichtserklärung Declaration of Intent 1968 1. Der Künstler kann das Werk herstellen. The artist may construct the piece 2. Das Werk kann angefertigt werden. The piece may be fabricated 3. Das Werk braucht nicht ausgeführt zu werden. The piece need not be built. Jede Möglichkeit ist gleichwertig und entspricht der Absicht des Künstlers. Die Entscheidung über die Ausführung liegt beim Empfänger zum Zeitpunkt des Empfangs. Each being equal and consistent with the intent of the artist. The decision as to condition rests with the receiver upon the occasion of receivership. Markus Strieder zu Lorenz Weiner, Winter 2021.